Kapitel 6 Flieht, ihr Leute von Benjamin, flieht aus Jerusalem! Blast das Horn in Tekoa, gebt Rauchzeichen über Bet-Kerem. Von Norden droht Unheil, gewaltiger Zusammenbruch. Die verwöhnte Schöne, die Tochter Zion, ich vernichte die Stadt. Hirten mit Herden kommen über sie und weiden sie ab, jeder seinen Bereich. Ihre Zelte stehen ringsherum. Auf zum Kampf gegen die Stadt, noch am Mittag schlagen wir los. Zu spät, die Zeit reicht nicht aus, es wird ja schon dunkel. Los, greifen wir an in der Nacht, zerstören wir ihre Paläste. Denn so sprach Jahwe, der allmächtige Gott. Fällt Bäume und baut damit die Rampe gegen Jerusalem. Das ist die Stadt, die Strafe verdient, denn sie ist voll mit Bedrückung. Wie ein Brunnen Wasser sprudelt, so sprudelt sie die Bosheit aus. Man hört von Raub und Gewalt, man sieht nur Weh und Wunden. Lass dich warnen, Jerusalem, sonst trenne ich mich von dir und mache dich zur Wüste, einem unbewohnten Land. So spricht Jahwe, der allmächtige Gott. Wie am Weinstock wird man Nachlese halten an dem, was von Israel übrig bleibt. Man legt noch einmal Hand an, wie ein Winzer, der die Reben durchgeht. Ach, mit wem soll ich noch reden, wen noch warnen, dass sie hören? Ihr Ohr ist verschlossen, sie können nicht hören. Das Wort Jahwes empfinden sie als Hohn. Sie wollen es nicht haben. Auch ich bin nun von Jahwes Glut erfüllt und halte sie nicht mehr zurück. Sie kommt auf das Kind, das auf der Straße spielt, und auf die Runde der jungen Männer. Getroffen werden Mann und Frau, alte Menschen, Hochbetagte. Ihre Häuser nehmen andere in Besitz, ihre Felder und Frauen dazu. Denn ich erhebe meine Hand gegen die Bewohner des Landes, spricht Jahwe. Denn vom Kleinsten bis zum Größten raffen alle Raub, vom Propheten bis zum Priester begehen alle Betrug. Die schwere Wunde meines Volkes behandeln sie nur äußerlich. Heile, heile Segen, sagen sie. Aber nichts und niemand ist heil. Schämen müssten sie sich wegen ihres schändlichen Treibens, aber sie denken gar nicht daran. Sie kennen keine Scham. Deshalb werden sie fallen, wenn alles fällt. Und wenn ich komme, um sie zur Rechenschaft zu ziehen, werden sie stürzen, spricht Jahwe. So spricht Jahwe. Stellt euch an die Wege und schaut. Fragt nach den ewigen Pfaden. Wo ist hier der Weg zum Glück? Dann geht ihn und findet Erfüllung. Aber sie sagen, wir wollen nicht. Ich habe Wächter für euch bestellt. Achtet auf den Hall ihres Horns. Aber sie sagen nur, das tun wir nicht. Darum hört es, ihr Völker, erkennt ihr Leute, was jetzt mit ihnen geschieht. Die ganze Welt soll es hören. Ja, ich bringe Unheil über dieses Volk.
es ist die Folge ihres Denkens, denn sie haben nicht auf meine Worte gehört. Mein Gesetz haben sie abgelehnt. Was soll ich mit dem Weihrauch aus Saba, feinen Gewürzen aus fernem Land? Eure Brandopfer gefallen mir nicht, eure Freudenopfer sind mir nicht angenehm. Darum spricht Jahwe: Passt auf! Ich lege diesem Volk jetzt Hindernisse in den Weg, damit Väter und Söhne zusammen darüber stürzen, Nachbar und Freund gehen zugrunde. So spricht Jahwe. Seht, da kommt ein Volk aus seinem Land im Norden, eine große Nation macht sich auf vom äußersten Ende der Erde. Sie kommen mit Bogen und Langschwert, sind grausam und ohne Erbarmen. Ihr Lärm ist wie das tosende Meer. Auf Pferden reiten sie heran, gerüstet wie ein Mann zum Krieg. Tochter Zion, es geht gegen dich. Wir haben von ihnen gehört, unsere Arme sind niedergesunken. Die Angst hat uns gepackt wie die Wehen eine Frau. Geht ja nicht aufs Feld, nur weg von der Straße. Der Feind hat ein Schwert. Schrecken lauern überall. Tochter meines Volkes, leg den Trauersack an, wälz dich in der Asche. Trauere wie um den einzigen Sohn. Stimm die Totenklage an, denn der Verwüster wird plötzlich über uns sein. Zum Prüfer meines Volkes habe ich dich eingesetzt. Du sollst sein Verhalten prüfen, wie man Metalle erkennt und prüft. Sie alle sind schlimmste Rebellen, sie laufen als Verleumder herum. Hart wie Bronze und Eisen, alle zusammen Verbrecher. Der Blasebalg ist vom Feuer versenkt, was herauskam, war Blei. Umsonst hat man geschmolzen, das Böse schied sich nicht aus. Wertloses Silber nennt man sie nun, denn Jahwe hat sie verworfen.